Herzlich willkommen bei Planet Key Dynamics. Wir haben hier heute die TD Esports X1 RGB getestet. Die Tastatur ist perfekt für alle Gamer, denn wir haben einige Features, die wir hervorzuheben haben, die die Farben, Synchronität und Funktion betreffen. Insgesamt liefert die X1 RGB bis zu 16,8 Millionen Farben und 12 dynamische Lichteffekte, die ihr einstellen könnt. Darunter könnt ihr klassische Stile wie Snake oder die Rainbow Wave einstellen. Wer sich die Tastatur selbst einstellen möchte, der greift auf die hauseigene App von TD Esports zurück. Hier könnt ihr nicht nur die Farben einstellen, sondern auch eure Makros einrichten. Weiterhin ist euer Smartphone der zweite Arm der Tastatur. So könnt ihr euer Smartphone mit eurer Tastatur synchronisieren und diese sogar als Controller benutzen. Are you happy now? In der Verpackung ist nicht nur die Tastatur selbst enthalten, sondern es gibt auch weitere Tasten, die ihr bequem auf eurer Tastatur anbringen könnt. TD Esports liefert dazu ein eigenes Gerät mit dem ihr die Tasten problemlos von der Tastatur entfernen könnt. Ebenfalls im Paket enthalten ist die Handgelenkauflage, die ihr ohne Probleme magnetisch an der Tastatur befestigen könnt. Wenn die Tastatur auf dem Schreibtisch liegt, ist die Handauflage sehr stabil und löst sich nicht, sofern ihr das nicht wollt, von der Tastatur. Was uns aufgefallen ist, dass die Tastatur sehr leise ist und trotz des mechanischen Mechanismus. So hat man nicht nach 10 Minuten einen Tinnitus beim Zocken. Beim Spielen von Counter-Strike und PUBG hatten wir sehr viel Spaß und es sind uns keine Mängel aufgefallen, weswegen wir sie problemlos für alle Gamer empfehlen können. Wir wünschen dir viel Spaß mit der TD Esports X1 RGB.